Die Spinne und der Wasserläufer Es war einmal eine kleine Spinne, die hauste hoch oben in einem Ahornbaum. Dieser stand schräg am Ufer eines Flusses. Und so wie jeden Morgen seilte sich die kleine Spinne an ihrem selbstgesponnenen Faden ab, um vom Fluss zu trinken. Da lief gerade ein Wasserläufer vorbei. Hä, was machst du denn da? Meinst wohl, du kannst auf dem Wasser laufen? Haha, was für eine einfältige Spinne bist du denn? Nur wir Wasserläufer können auf dem Wasser laufen, sagte er spöttisch. Die Spinne war so genervt von diesem Kommentar, dass sie rief. Das glaubst aber auch nur du. Ich werde dir schon zeigen, dass wir Spinnen auch auf dem Wasser laufen können. Hahaha, lachte der Wasserläufer. Nun gut, solltest du wirklich in der Lage sein, auch nur einen Schritt auf dem Wasser zu tun, so werde ich dich nie wieder morgens hier belästigen. Aber wir beide wissen ja, dass es für Spinnen absolut unmöglich ist, auf dem Wasser zu laufen. Haha, sagte er. Der Spinne war das natürlich wohl vertraut, aber sie hatte eine kluge Idee. Da es an diesem Morgen ziemlich windig war, wehte die Spinne in ihrem Seil leicht hin und her. Sie wartete auf eine Böe und genau in dem Moment, als sie wieder anfing, vom Wind bewegt zu werden, tat sie ein, zwei, ja sogar drei Schritte auf dem Wasser. Der Wasserläufer war davon so überrascht, dass er gleich davon lief und nie wieder die kleine Spinne bei ihrem morgendlichen Bad störte. Musik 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 Vielen Dank.